freust du dich denn auf Laura? Ich freue mich unglaublich auf Laura. Also ich hoffe, sie kommt jetzt hier auch endlich bald rein. Ey. Soll ich dich noch lange zappeln lassen? Ich glaube Nein, nicht. bitte Ne? nicht, bitte nicht. Wir holen Laura jetzt dazu. Jawohl. What if I try? What if I fall? Then I'm the monster. Just let me know. And what if I sin? And what if I break it? Ist sie gut? Ja, jetzt ja. Boah. Siehst Hammer aus. Du auch. Mega geil. Bevor ihr euch gleich auffresst, dürft ihr euch gerne noch kurz setzen. Oh Gott. Scheiße. Oh Gott. Laura, schön, dass du da bist. Wie geht es dir? Oh, jetzt endlich gut. Wirklich, also die letzten 2 Wochen, das war schrecklich. Also ich hätte es mir nicht so schlimm vorgestellt und ich bin einfach nur froh, dass ich ihn wieder habe. Was war denn die größte Herausforderung? Das Vermissen, also keine Ahnung, ihn nicht zu hören, nichts zu sehen, alles, also wirklich alles, nicht miteinander sprechen zu können. Ich habe das unterschätzt, wahnsinnig doll. Es ist richtig schön, euch beide so emotional zu sehen. Ihr habt aber auch beide Themen. Und diese Themen, die wirken sich definitiv auf die Beziehung aus. Ja. Um was es geht, schauen wir uns jetzt noch mal an. Wenn wir uns streiten und er sich auch im Unrecht fühlt, dann nicht. Also dann nimmt er mich nicht in den Arm. Ich glaube aber, dass er das auch einfach nicht so kann, weil er damit nicht so umgehen kann, wenn ich weine. Was ich mir von Phil in Zukunft wünsche, ist halt vielleicht einfach ein bisschen mehr Empathie. Die Männer hier reagieren da eigentlich relativ positiv drauf und haben da auch viel Verständnis. Ich glaube, das ist auch so ein bisschen mein Problem, dass ich so immer andere so an erster Stelle stelle. Und ich möchte über mich hinauswachsen, so möchte mich auch besser kennenlernen in solchen Situationen, ne? Mehr auf mich hören und sowas. Aber das ist ein Prozess halt. Das ist auch was, woran ich halt natürlich auch arbeiten will, was mir hier natürlich auch sehr viel bringt, da halt erstmal an mich zu denken, an meine Gefühle und dann erst an andere. Also mich quasi an erster Stelle zu stellen, ja. Ich will einfach nur nach Hause. Meistens ist es so, dass man das eigene Problem auf seinen Partner projiziert. Das ist so. Wenn du deinem Partner nicht vertraust, du mit dir selber nicht am Reinen bist und selber mit dir nicht zufrieden bist, weil dann siehst Also, meinst du, das ist schon von ihrer Seite aus? Natürlich, so, ja? das ist leider so. Man denkt ja immer, es liegt an einem selber, wenn das mit dem Vertrauen nicht passt und dass man daran an sich selbst arbeiten muss. Aber vielleicht muss auch Laura an sich selber arbeiten und auch einfach für sich diese Themen einfach behandeln. Und ja, woran es da jetzt liegen könnte, das gilt es dann jetzt herauszufinden. Laura, woher kommt diese tiefe Unsicherheit bei dir? Ich kann es tatsächlich gar nicht genau sagen, woher das kommt. Also ich merke das ganz häufig, dass ich mich immer vergleiche oder auch nicht so mit Komplimenten umgehen kann. Und mich selbst halt auch häufig so ein bisschen runter mache. Es ist halt was, das ist schon belastend für eine Beziehung, wenn eine Person halt immer sehr unsicher ist. Und deswegen ist es natürlich noch mal was anderes, wenn der Partner dann noch mal mit wem anders auch drüber spricht als mit einem selbst und man das noch mal so mitbekommt. Ja, hat ja mega geholfen. Ne? Also, Ja. das war ja super, dass Laura sich bei den Verführern aussprechen konnte und nicht bei den Verführerinnen. Ne? Ja, voll. Laura, bei Temptation Island ist Phil für dich definitiv einen Schritt zu weit gegangen. Ja. Wir schauen es uns an. Ich stehe genauso sehr auf Blümchensex, wie ich auf Auspeitschen stehe. Ja, Phil trinkt Alkohol, meistens Wein. Und ich könnte mir ganz gut vorstellen, dass das Laura nicht so passt. Weil wenn man dann doch Alkohol trinkt, ist man ja doch ein bisschen offener gegenüber anderen Bunnies. Geiler Schwanz, Digga.
Geiler Schwanz. Geiler Schwanz, Digga. Komm mal ran. Ihr habt den Röntgenblick, ne? Bisschen Umriss. Aber wichtigste ist, dass die Eichel gut ist, ne? Seht ihr das auch dadurch? Also über Sexleben zu sprechen als vergebener Mann finde ich gar nicht gut. Ihr wisst, wie mein Penis aussieht. Ihr wisst, wann ich Bock habe, wann nicht. Das ist echt krass, nach so wenig Tagen so. Ja, Laura hat letztens mal so einen Penisring gekauft, der so vibriert nebenbei, ne? Also das war nach dem Club, über dem Club war ein Parkhaus und da sind wir da hingegangen. War schon wild. Krass, Alter. Das sind schon sehr private Sachen. Das ist privat, ja. Ich habe gesehen, wie besoffen du warst und wirklich danach. Ich wollte echt nach Hause, ne? Weil ich dachte ja, ich bin ja davon ausgegangen, du trinkst nicht so viel. Ein bisschen ist ja okay, aber das war schon viel. Schämst du dich? Ja, Ja? schon, ja. Hoffentlich. Ja, klar. Wenn du trinkst, dann weißt du halt auch nicht mehr so ganz, was du so erzählst. Das war ein Schlüsselloch, das hat also jeder mitbekommen von den Leuten, die da saßen. Boah, krass, Alter. Das hätte ich nicht gedacht, Ja. Ja. Inklusive meiner Mama, die war nämlich da. Wie? Ja, die war da. Wo war die? Nur bei meinem Date. Naja, das ist überhaupt gar nicht gut. Nee. Das ist peinlich, ne? Hoch 3, Alter. Welche Erkenntnisse habt ihr denn hier gewonnen über die letzten 2 Wochen? Also ich für mich habe die Erkenntnis gewonnen, dass er manchmal nicht ganz so viel darüber nachdenkt, was er so erzählt. Er denkt dann, das ist witzig und das ist auch irgendwo sein Humor, manche Sachen, aber ja. Phil, welche Erkenntnisse hast du in den letzten 2 Wochen gesammelt? Ich habe ja gelernt, dass ich an mir arbeiten muss, ne? was diese Emotionalitätssache angeht. Ne? Und eigentlich will ich nur sagen, dass ich dich über alles liebe so und ich möchte einfach nicht, dass du jemals mehr unzufrieden bist. Ja, das tut mir mega weh, so dass ich das erst jetzt sehen kann, so, weißt du, und dass du vielleicht nicht so 100% dann glücklich warst in dieser Situation. Das schmerzt mir total, so, weißt du. Ich möchte einfach nicht mehr, dass du mal unglücklich bist, verstehst du? Ich war ja nicht unglücklich, mein Schatz. Ich bin immer glücklich mit dir. Das Schlimmste wäre für mich halt, dich irgendwann zu verlieren, weißt du? Nein, Will ich nicht, dass sowas irgendwie noch mal vorkommt. Oder so. Niemals. Oh Gott, niemals. Scheiße, Alter. Nein, du sollst nicht weinen. Das heißt, ihr verlasst Temptation Island als Paar? Ja, auf jeden Fall. Ja oder ja? Ja, Will ich schon sagen. ja, auf jeden Fall. Ich bin einfach super glücklich, dass ich ihn hab und ich lasse ihn auch nie wieder gehen. Ja, man ist dankbar dafür, dass man das hier lernen konnte. Ja. Vielleicht hätte man es sonst nie gesehen. Ja. Laura und Phil, ihr habt Temptation Island definitiv bestanden. Ja, ich glaube, es war für euch eine sehr schöne Chance, um zu sehen, was braucht der oder die andere, wo können wir noch wachsen, auch nach 8 Jahren. Ja. Temptation Island ist für euch beide jetzt vorbei.